Salü, salü, bonjour, bonjour. Ich hoffe, euch allen da draussen geht's gut. Wir haben sie hier schon gut eingelebt. Aber ein Problem haben wir momentan noch, und zwar, dass wir am Morgen alle nicht mehr aufstehen. Und wegen dem haben wir uns überlegt, wir stellen einen Wecker stellen. Also ich und der Gianni haben uns überlegt. Aber dann haben wir irgendwie gedacht, Alter, wir können es echt beim Jule ins Zimmer tun. Du weißt, was jetzt passiert, Gianni? So, das ist fair, würde ich sagen. Und dann wichtig, schön ganz um das Bett stoßen. Und Alter, ich Chuck wieder. Jeden Morgen höre ich dem seinen Scheiß weg. Das ist so mühsam, glaub mir. Ich schwöre, ich habe manchmal das Gefühl, mein Handy läutet da. Und dann habe ich mein Handy so ab, das ist der Wichser. Und neben dem Weckerproblem, das wir jetzt schon gehört haben, gibt es noch ein anderes Problem. Und das ist auch ziemlich kritisch, würde ich sagen. Weil ich habe ein Auto und jetzt einfach nie einen Parkplatz. Und ich denke so, ja easy, Alter, stell den Scheiß mal irgendwo in die blaue Zone. Direkt 40 Stutz Busse am ersten Tag, zweiten Tag wieder 40 Stutz Busse. Und ich hatte eine Idee gehabt, wie ich mich safen könnte, aber ich glaube, die ist schon gescheitert. Und? Was ist es? Alter, gerichtliches Verbot, Alter. Jo! Alter! Ich sehe mein Ding gar nicht mehr. Die Zettel sieht man nicht mehr, ne? Da wäre schon Die drauf. Junge dran würde man sehen. Wenn man hier würde freikratzen zu verkaufen. 2000 Stutz Busse, wenn man hier weiterhin parkiert. Irgendwann einen Parkplatz finden, wo ich nicht komplett zerstört werde von dieser Gemeinde hier. Sie kommen, sie kommen. Nein, sie kommen gar nicht. Ist alles gut, ist alles gut. Grüß dich, Herr Schmidt. Komme ich heute hey und suche echt meine Unterhose. Ich habe meine Wäsche so in einem Sack habe ich so wie drin. Oh nein, ich dachte, wo sind die jetzt? Und dann ist der Sack echt so und mit dem Jäckli noch drum. Nein, das Jäckli ist echt nebenan gelegen, unter meinem Bett. Ich weiss ja, ob ich meine Sachen unter das Bett habe geschossen habe. Das ist ja nichts, was du echt so machst. Aber Also, es geht gar nicht um die Unterhose. Das habe ich gar nicht gewusst. Es geht um etwas viel anderes. Es geht um etwas viel Größeres. Aber wieso? Aber hä? Hat ihr einen Flog gedreht, wieder meine Unterhose versteckt? Ich rede bis jetzt, ich rede kein Wort mehr, bis ich es weiss. Okay, das wird lustig. Das könnte Nein, Spaß, das hat mich schon jetzt angeschissen. Alter. Wenn ich Unterhose braucht, dann nimmt man sie. Und dann geht man ja duschen oder so und dann muss man anlegen. Genau. Und dann ist ja easy, muss man nicht mal sagen. Aber wieso man dann den Sack nimmt, echt unter das Bett schießt und sagt, ja voll, und jetzt fahr ich, Alter. Yeah. Ch-ch-ch-ch. Keine Ahnung. Aber nein. Krieg hat schon angefangen. Krieg hat schon angefangen. Ja, der Wecker vom Nachbar ist wieder mal am Läuten. Alter. Wie kannst du da pennen? Kopfhörer. Wie kannst du so pennen? Wieso nicht, Alter? Ja. Oder pennt halt wirklich etwa eine halbe Stunde, wacht er nicht auf. Also schau, Jula, es ist so, ich kläre dich jetzt auf. Alles hat ein Ende. Die langweilige Prank-Story hat ein Ende. Aber es ist lustig. Das ist wirklich Das ist schon. Aber das. Das war schon in der Unterwäsche gewesen, zuerst. Wegen dem- Nicht Unterhose, Jula. Wenn nichts dafür. Nein, ich denke, also wirklich, ich kann gar nicht dafür. Das ist wirklich so weit bei mir im Zimmer. Das ist echt bei mir im Zimmer gewesen. Hey, gute Nacht. Das ist die oder? Alte Jungs, was ist denn das jetzt wieder? Alter, das ist das Ende vom Vlog.